60% der Männer und 30% der Frauen schnarchen. Schnarchen stört nicht nur ihren Bettnachbarn, es schadet auch ihrer Gesundheit. Sonorel hilft gegen Schnarchen. Dazu brauchen wir jetzt heißes Wasser. Da legen wir die Schiene rein. So dass das Material plastisch wird. Und dann können wir diese Schiene vor die Zähne setzen, um sie den Zähnen anzupassen. Es ist jetzt individualisiert, auf Ihre Bisssituation angepasst. Schnarchen entsteht unter anderem dadurch, dass die Zunge nach hinten in den Rachen fällt und die Atemwege verengt. Sonorel erzeugt einen Unterdruck im Mund, hält den Unterkiefer in Position und verhindert auf genial einfache Weise die Verengung der Atemwege. Sie können ruhig und leise schlafen.